So, geschafft. Das ist jetzt erstmal genug. Genug? Es is nie genug, wenn ich losleg. Los, holen wir uns was zu essen. Ich dachte, ich hätte etwas gehört. Woher seid ihr gekommen? Das hätten wir geschafft. Hier, nix mehr. Ihr hättet nie herkommen sollen. Do sin mer ja, Renner. Wie kummst du do rinner? Wer ist da? Entdeckt. Schnauze halten, is so gesagt. Des Katers blutige Rache. Wer klopft denn do? Ist da jemand? Ist da jemand? Woher seid ihr gekommen? Da war jemand. Mit euch kämpft es sich gut. Woher seid ihr gekommen? Ja, de Watschen gekriegt beim Schädel. Aber gemittlich oben schön. Was war das? Ja, ein Kaiserlicher. Schau her. Lassen wir die Spielchen. Bei der Früh gemacht. Wer haut do rum? Wer hat da geklopft? Was war das? Woher seid ihr gekommen? Der Captain. Das wird euch eine Lehre sein. Wundertrunk, eine Laute, eine Meistertruhe. Scheiß auf die. Die Plackerei spar ich mer. Wer ist da? Ist da jemand? Oh ja, der klopft oder was? Ausgeklopft. Das wird eine Lehre sein. Das is deppert, die Schlosschi. Muss ich do rein? Oder komm ich? Wo die Lothar? Dann steig ich auf. Lasst uns etwas schneller gehen. Die Sonne. Woher seid ihr gekommen? Vorbei. Da fliegen sie schon rum. Bumm, schluck's zusammen. Da wird gefackelt. Der Mann überall. Bei der Watschen verpasst. Das hätten wir geschafft. Wer hat da ein Problem? Der König. König such ich gar nicht. Wo ist der Kaiser? Ich muss da unten rundum, oder wie? Ich hätt gesagt, der ist da drin. Wobei, der schaut ein bissel fein aus, gell? Ist da jemand? Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Du, geh doch einmal. Hier drüben. Geh mit, geh doch. Einidroschen in sein Kinderzimmer. Woher seid ihr gekommen? Geh mit, du. Geh fix. Hass du. Da mit lauter Blämisch. Also, sie rennen schon e bissel. Mit Defcon is. So, die Wachposten sin alle hier, oder? Hätt ich gesagt. Un da is zu, oder was? Gibt da keinen Key? Haben die einen Key? Aa net. Scheiße. Expertendier. Da werd ich wahrscheinlich rauskommen, oder? Geht weiter? Na gut, heftig. An die Meisterdier. Die kriegen ma schon klar. Oder eben so. Geht genauso. Dann spart er den Dietrich. Geht das? Und wieder einmal zeigt sich, dass Kommandant Maror ein Dummkopf ist. Ich habe ihm gesagt, dass man die Dunkle Bruderschaft nicht aufhalten kann. Niemals. Ja, der Quacksalber. Los, haltet euch nicht zurück. Ihr seid doch nicht den ganzen Weg gekommen, um jetzt nur zu gaffen. Ich hab mich erwartet. Drauf geschissen. Spart euch die düsteren Prahlereien. Ich werde nicht wimmernd wie ein Kleinkind ins Grab gehen. Ich weiß, warum ihr hier seid. Ich muss sterben. Und ihr müsst den Stoß ausführen. Ganz einfach. Aber ich frage mich, würdet ihr einem alten Mann noch ein paar Worte erlauben, bevor ihr die Tat vollbringt? Seine Worte, die kann er sich sparen. Tja, wie schade. Ich hätte gedacht, ihr würdet den letzten Wunsch eines alten Mannes ehren. Nun, dann bringen wir es hinter uns. Mit dir führen? Scheinbar net. Und da wir nimmi, pass auf. Der Dolch. Den nehmen wir hier. Die Klinge des Wehklagens. Kaiser. Vorbei is. Feine Robe, feine Stiefel. Direkt das Geschäft da oben. Damit er e bissel leidet, der Trottel. Aber irgendwie Schätze hat er net, oder? Da hat er den Hackel eingesperrt. Die Brüder der Dunkelheit, das hat er gelesen. Die Krise kennt er aa. Abmarsch. So, dann sausen wir jetzt. Zurück nach Weißlauf, tät ich sagen. Ihr braucht etwas? Der Kater braucht nix. Wie schaut da drin aus? Moment, ich werd bis umgezogen. Aber Fräulein Runa. Hätt die mitgegangen? Schaut so aus. Alle drum im Haus, Weblick, Respekt. Da könne mer das Priesenheim vermieten. So, was wird denn hier so? Willkommen. Sagt Bescheid, wenn ihr noch etwas braucht. Herr Mond, alte Socke. Ich glaube, ich habe hier irgendwo noch einen sauberen Becher. Was sagt jetzt? Ich fasse es nicht. Aha, ihr seid zurück. Motierre ist im hinteren Raum. Ich weiß, ich weiß. Ich habe vor wenigen Augenblicken davon erfahren. Das ist herrlich. Ihr wisst ja gar nicht, welchen Dienst ihr dem Kaiserreich, ja ganz Tamriel damit erwiesen habt. Ah, aber für Politik interessiert ihr euch nicht allzu sehr, richtig? Ihr wollt Geld. Und Geld sollt ihr haben. Euer Lohn wartet in einem Versteck auf euch. Er befindet sich im Inneren einer Urne, in eben jener Kammer, wo wir uns zum ersten Mal begegnet sind, in Volunruud. Geht nun bitte. Sammelt euer Geld ein und mögen wir einander nie mehr von Angesicht zu Angesicht gegenüberstehen. Unser Geschäft ist hiermit abgeschlossen. Den Göttern sei Dank. Gut, abgemacht. Meine Bezahlung, die hole mer noch. Ihr seid gekommen. Ihr seid gekommen, um dem Wort von Talos zu lauschen. Wer ist gekommen? Schiebt sie Panik? Nein. Also, Serana. Jetzt hole mer noch meine feine Rente ab. Und dann gehn mer in Rente. Volunruud, da drum. Eh nicht weit. Das legendäre Volunruud. Wo geht da rein? Da haben wir auch Kisten. Oder gibt nur eine Gemeinheit? Da wollt ich wohl drüber gehen, über das Klump. Bezahlung zu meiner Linken. 20.000? Respekt. Die loss ich mir mal eingehen. Endlich mal eine vernünftige Bezahlung. Kohle haben wir. 134.000. Und der Meister Nasir möchte einen Bericht haben. Dämmerstern, Zuflucht, da drum. Nasir Babette. Seid schon fertig, oder was? Mit der Einrichtung. Also da drin. Da haben wir doch den Sitz runtergeschlagen. Da hat die gefährliche Mutter schön. Mach zu. Die stinkt uns voll. Und? Was gibt es über den Kaiser zu berichten? Ja, Mann, der Kaiser ist tot. Wirklich? Eine bessere Nachricht hättet ihr uns nicht bringen können. Trotz der jüngsten Ereignisse ist dies ein glücklicher Tag für uns, mein Freund. Trotz vieler Schicksalsschläge seid ihr der dunklen Bruderschaft treu geblieben. Ihr habt uns alle gerettet und dafür gebührt euch mein ewiger Dank. Ich muss natürlich fragen, wie viel Mortier für die Ermordung des Kaisers bezahlt hat. Des interessiert di? Ich lüg. Wir hätten den alten Bastard schon vor Jahren erledigen sollen. Darf ich euch vielleicht einen Rat geben? Ihr solltet Delvin Mallory in Rifton aufsuchen. Wenn ich nicht irre, hat Astrid euch schon einmal zu ihm geschickt. Mallory ist ein Akquisitionsexperte. Mit dem Geld können wir diese Zuflucht renovieren und neu ausbauen. Sie zu einem echten Zuhause machen, hm? Kümmert euch darum und ich will sehen, ob ich nicht ein paar neue Mitglieder für unsere Familie finden kann. Un net weiter renovieren? Bist du bleed? Eine kleine Renovierung. Bei Delvin? Möcht ich do noch vorbeischauen? Es ist vollbracht. Wer flüstert do? Kaiser Titus Mede der Zweite ist tot. Und die dunkle Bruderschaft lebt weiter. Doch unsere Arbeit hat gerade erst begonnen. Kommt näher, Zuhörer, und lauscht meinen Worten. Ein weiteres Kind hat zu seiner Mutter gebetet. Sprecht mit dem lästerlichen Priester im Tempel von Kynareth in Weißlauf. Nehmt sein Gold und dann tötet das Ziel. Heil Sithis. Und sie sprach aus dem Grabe. Aber Chefin, der Kater geht jetzt in Rente. Okay, Leute, dann mol sagen, wir reisen jetzt zurück nach Haus Seeblick und beenden Garrim. Ich mein, die Hauptstory haben wir durchgespielt und die ganzen Nebenmissionen machen wir nimmer. So, ich mein, zieht das Ganze künstlich in die Läng. Mein Haus Seeblick. Flusswald. Seeblick. So, wie schaut's aus da, Mulri? Taugt's dir da? Schon, oder? Das ist gemütlich. Lang. Hier steht der Turm schön. Noch einmal danke, dass ihr mein Problem gelöst habt. Papa, ihr seid wieder da. Lasst uns was spielen. Glanzschild, reißen zusammen. Ab ins Bett, warte mal. Oh. Noch einmal danke, dass ihr mein Papa. Problem gelöst habt. Ein Geschenk für mich? Echt? Ein Geschenk, ja, pass auf. Ein Kleidel. Mahlzeit, kannst du auch haben. Taugt dir das? Danke. Taugt. Ja, pass auf, Leute. Wo gehen wir hin zum Abschließen? Nach drüben, oder? Hätt ich gesagt. Ist da gut? Nicht gut. Geht auf ihre. Okay, Leute. Nach Jahren des Kampfes endet dort das Abenteuer des bayerischen Katers. Der genießt jetzt seinen Ruhestand im Haus Seeblick. Habe die Ehre.